und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute mal auf eine Frage oder kam ein Kommentar, ob ich darauf mal kurz eingehen könnte. Quietschen beim Lenken und beim Fahren, das ist natürlich so Ferndiagnosen oder am Telefon oder wie auch immer, wo so Anfragen kommen, immer ja, schwierig, aber man kann einige Beispiele mal nennen. Also beim Lenken ist häufig der Fall, nehmen wir an, der Motor läuft, beim Einparken, vor allen Dingen wenn ich am Lenkanschlag bin, praktisch die Servopumpe hohen Druck aufbauen, praktisch der Widerstand höher wird, hat man häufig so ein Quietschen, wenn der Keilriemen einfach zu lose ist. Oder die Pumpe geht schwer, weil irgendwo ein Lager nicht mehr gut ist, die Pumpe ist verschlissen. Häufig treten dann aber schon Undichtigkeiten auf, aber häufig ist es ein relativ simpler Fehler, der Keilriemen ist zu lose, der die Servopumpe antreibt. Und wenn die eben ein bisschen mehr tun muss, wie gesagt, beim Einparken oder so oder beim Lenken, dann hat man häufig dieses typische Keilriemen-Quietschgeräusch. Oder es kann natürlich auch sein, so beim normalen Lenken, Knarrgeräusche kann auch sein, ein Kugelgelenk oder ein Traggelenk ist verschlissen, sprich die Staubmanschette und nicht Wasser rein, es knarrt, es sind so Geräusche, das muss man immer mal sehen, aber es sind jetzt nur einige Beispiele, die sein können. Aber das häufigste ist eben Lenken, loser Riemen von der Servopumpe. Des Weiteren kam beim Fahren, ist das die häufigste Ursache, es hängt oft mit der Bremse zusammen. Da kann dann sein, die Belege gehen in den Schächten schwer, klemmen, lösen nicht richtig oder eben bei Schwimmsattelbremsen geht der Rahmen schwer oder der Kolben geht nicht richtig zurück. Wie gesagt, das hängt immer vom Bauart der Bremse auch ab, alles ein bisschen. Generell die Bremse ist schwergängig, löst nicht komplett. Es kommt zu Schleifgeräuschen, es kommt zu Quietschgeräuschen, die Bremse überhitzt. Es kann an der Scheibe auch sichtbar sein. Wie gesagt, das muss man sehen, kontrollieren auch einfach, dann muss man das Fahrzeug einfach auch mal fahren. Wie gesagt, Ferndiagnosen sind da schwierig, man muss das einfach mal sehen, auch selber mal gefahren sein, dann kann man das schon ein bisschen näher lokalisieren, aber das meiste sind eben bremsentypische Sachen oder auf die Bremse zurückzuführen, die eben, wie gesagt, irgendwo einen Defekt aufweist, muss man Rad abnehmen, nachgucken, woran liegt es, wie gesagt, sind die Kolben, meine Belege wirklich locker leicht, klemmt da nichts, ist da nichts korrodiert, ist das alles gängig. Manchmal liegt es auch einfach nur, kommt selten vor, aber es gibt es einfach am Belag, da bleibt dann manchmal nichts anderes, man muss den einfach mal tauschen. Das muss nicht sein, aber es kommt vor, selten, aber es gibt es. Es gibt zwar sogenannte Anti-Quietschpasten etc., aber auch manchmal bringen die nicht immer was. Häufig bleibt dann, wie gesagt, man tauscht den Belag, dann ist es weg, wenn alles andere in Ordnung ist. Das sind jetzt nur einige Beispiele, wo man jetzt so drauf eingehen kann. Was auch noch sein kann, so Geräusche aus dem Motorraum, kommt selten vor, aber gibt es auch schon, defektes Lager von der Lichtmaschine. Das macht so Rollgeräusche und so weiter. Oder es geht richtig schwer, dann kann hier auch mal der Keilriemen schon ein bisschen quietschen. Es gibt es, wie gesagt, ist nicht so häufig, aber alles schon erlebt. Und man muss das einfach dann häufig sehen, lokalisieren, wie gesagt, so von Weitem immer Ferndiagnose kann man nur ein paar Tipps geben, wenn derjenige ein bisschen fachlich versiert ist oder einen gewissen technischen Sachverstand hat, kann er das selber ein bisschen eingrenzen. Aber wie gesagt, es sind einige Beispiele, man muss es einfach immer mal gesehen haben. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Folge dem Meister, abonniert meinen Kanal. Bis nächsten Donnerstag, euer Gerd.